Werkzeugkeller. Also sind glaube ich die C-Dinger auch. Der ist geknickt, ja. Wahnsinn. Was ist das? Kleine Knallkette. Oh, voll in den Schritt geschossen. Hier kannst du auch. Ich sage, die sind echt extrem laut, die Dinge. Ich hab schnallt. Double Bang, ne? Ja. Ja, die sind geil. Die anderen sind doch immer so durchgezündet fast, weißt du? Bitte. Was bitte? Max. Okay. Beko Kubi 2013. Dein Ernst? Was sind denn bitte? Neuselben. Oh. Oh. Die hat eigentlich die Mega. Also den mach ich jetzt hier nicht lieber. Der ist laut. Achtung. B30. Du willst. Christian. Da ist einer. Achtung! Ich gehe jetzt auch ein bisschen weg. Wir sind jetzt noch nicht weg. Stellen wir aber ein bisschen weiter weg, weil ich weiß nicht, ob die umkippen. Junge! Flash-Rakete. Flash. Ende. Da will ich noch ein bisschen machen mit Ersatztüchen hoch. Also jede Seite. Ist ja gleich Ende. Ich kann warten.
Abstände! Räum mal weg hier. Ja, Was ist denn das schon wieder? Wahnsinn! Echt? Ist der gerade runtergekommen oder? keine Ahnung. Jupp. Kannst nicht nach vorne kommen. Jetzt erstmal eine 200er-Kette machen. Was denn bitte? Ja, den Fahren. Ich komme sofort! Ist das laut?
war das denn? Die ist umgelabelt, das ist Was hat der jetzt gemacht? Ja, ich habe jetzt meine Tasche im Auto. Will der rein hier? Nee. Spoiler. Ja. Was wie viel Müll? Ich brauche immer die. Alter! Oh, mein Ohr piept, ey. Aber jetzt auch noch zu werden. Big Burst. Das war die laut und clear, ne? Ja, scheiße. So sollte die laut und clear auch sein eigentlich. Nee, also die war noch lauter, die hat 10 Gramm pro Schuss. Ja, aber er geht doch Bruder. Boah, Alter. Mann, die drücken aber nicht.
sein, du läufst die ganze Zeit von meiner Linse, Alter. Geht jetzt in 90 Sekunden. Die leuchtet ja grün. So Pulver hier. Das ist made in CL, Alter. Ey, das sind die P2000er, oder? Die drücken echt heftig. Ohne Shell. Sag mal die Scheiße da raus. Gleich fertig. Das ist ja übel. Oh, umgeblasen die Scheiße. Morgen bin ich taub. Hier, Schleberg, Christian, vorne, Los? Da, Moment, das mal. Da gehe ich nicht hin. Jetzt. Alter! Alter.
Der war gut. Ja, die sind. Die sind mir fertig, Alter. Nee, die nicht, die brauche ich nicht. Oh. Color Salute extra laut. Sehr schön. Und richtig Essi. Wo ist der Stiel? Komplett. Ah, jetzt! Hast du die normal gemacht? Nee. Nee, die fetten Doppelschlager abgeben. In der Halle willst du es machen. Phänomenal. Nochmal Glitter und Glimmer. Wow. Da war der Game. Oh, die war gut. Die war wirklich gut für die Größe. Ach so, wie kannst du?
auf Schlag. Ja, die war nicht schlecht. Ui, mit Silbersterne. SP 700. Okay, los. Wow. Die ist ja fast nicht hochgegangen. Und eine BS 420. Die ist 24, also okay. Schön mit Crackling. Ja. Nö. Krass, bitte.
ja nicht auf, wa? Hört ja nicht auf, wa? Ja, den anderen hat er jetzt. Das ist nicht der Plan. Das war's? Gibt's die Liga weg? Da fehlt was, wa? Ebenfalls, oder? Machen wir noch nicht. Ich würde sagen, wir gehen weiter. Ende. Wenn das Ding das ist es weh. Der schießt wie ein wilder Hund, Alter. Süß, ja. Schöner Abgang. Was ist das? Oh nein! Ja, unter der Brücke. Ja, die immer gleich. Hier noch an die Da auf dem Berg, was er gemacht hat. Noch eine oder was? Ja. Oh nee, nicht das. Ich hab noch ein paar Shells. Jo, immer weg da. Geh doch nicht hinterher! Stell die mal genau da. Hier ist er. Wollen wir den machen? Oh, Wollen wir den machen? jo, Gut. mach den auch gleich noch. Machen wir noch Black und Red Thunder. Ja, ich kann ich noch nicht erfüllen. Das ist der letzte, ja? Ja. Den hier. Schmeiß mal den. Werf. Hier so hin? Nee, hier geht schon.
Perfekt, ich sehe alles. Ist da okay, wo er ihn geworfen hat? Jo. Was ist das? Ja. Ey, kneif voll schön. Oh. Also wenn jetzt Kinder wirken, würde ich da mal Ja, kommen wir da hin. Nein, noch nicht. Ah, scheiße! Sag, Alter, wie laut. Meiner ist lauter. Zünd mal an hier. Basti macht gleich zu weh. Ach, das ist ja nicht Ja, das Alter, von den Thunder King, wie sie die verklebt haben. Scheiße, wir haben einen Bock drauf vergessen. Egal. Brot Neues. Ich glaube, wir sind irgendwie die Einzigen. Erst. Moin! Das ist ja richtig bitter. Au. Fertig? Ein bisschen halt noch. Muss ja ein bisschen Hause reichen.